Die Vögel zwitschern, Krönig und Robio flüstern von mir. Ah, wunderbar, nicht alle Tiere. Julia klingelt auch möglich und antwortet. Spitzenheuter. Die Vögel lieblich flattert und die Beine kreisen, indem sie die Beine verbieten auf die kleinen Bannen zu. Und Julia sagt... Ah! Die Lange ist Trosch. Robio antwortet. Wir sollen sie auswechseln. Das ist gut, Miggi! Musik Das ist richtig. Rib mit ZutabGM 1, 2, 3. 2, 3. Zwei Töne und die Halle, die zu nahen, und die Verwandte sind zum Scheinweiger. Musik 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 BABBA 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 BABBA